Im Internet finden sich viele Kommentare von Leuten, die sich darüber beschweren, dass es Knarz- und Klappergeräusche in ihrem Auto gibt. Nicht sofort, nachdem sie das Auto gekauft haben, sondern so nach 1, 2 Jahren. Eine Gemeinsamkeit von vielen dieser Kommentare ist auch, dass diese Geräusche wohl in der Fahrertür auftreten. Lässt sich durch einen Werkstattbesuch aber beheben. Auch an anderen Stellen soll es vorkommen, wenn sich die Karosserie verwindet, da wo der Gurt rauskommt beispielsweise. Ist natürlich alles immer ein bisschen individuell. Und grundsätzlich würde ich sagen, die Verarbeitung beim RS3 ist wirklich gut. Also in mancherlei Hinsicht besser als bei den ganz neuen Audi-Modellen. Ohne Witz, da merkt man das schon an der Tür, an den Plastikmaterialien. Das hier ist schon wirklich solide und schön anzufassen. Aber es gibt ein Phänomen, was bei diesen sportlicheren Autos auftritt. Nicht nur bei Audi, sondern bei Herstellern im Allgemeinen. Also wenn man ein normales Auto nimmt, dem einen dicken Motor verpasst und ein hartes Fahrwerk, dann kann es einfach sein, dass auf den Innenraum oder auf alle Teile im Allgemeinen mehr Kräfte wirken, als ursprünglich angedacht war. Wenn das Fahrwerk härter ist, kommen mehr Erschütterungen durch und der Innenraum leidet sozusagen bei diesen sportlicheren Autos ein bisschen mehr, als er das bei den normalen Autos tun würde. Deswegen kann es sein, dass diese Knarzgeräusche vor allem bei den teureren, sportlicheren Autos mit den harten Fahrwerken auftreten.